November-Prophetie Der Monat hat so viel Gepäck im Rücken. Die Welt wird taumeln, wie ein Spinnennetz im Wind. Und während sich die Zombies immer tiefer bücken, die Menschen mit Gehirn nun fast schon sprachlos sind. Das ist die Sichtung meiner eigenen bunten Träume. Da schlagen wie vom Blitz, Gewalten überall. Wenn ich prophetisch diese Reime Goldensäume, dann sei gewiss, das ist der Anfang von riesigem Krawall. Das Grau des Himmels will zum Satan rennen. So hüte dich, die Zeiger werden Speere in der Not. Die Läden leer, so leer, dein Geld kannst du verbrennen. Es schleicht durch diese Zeit der Sensenmann, man nennt ihn Tod. Die große Masse aller Menschen wird bald hungern. Und siehe, wie das Häusermeer vom Abschaum überrannt. Sieh wie die fremden Messer in allen Ecken lungern. Und siehe dort den alten Mann, der lebt vom Flaschenpfand. Das Geld wird wertlos täglich mehr und mehr. Die Preise sprinten durch das Tor ins Elend dieser Zeit. Wo kam der Reichtum dieser Welt noch einmal her? Von Sklavenhand gemartert und geraubt erzeugt durch Leid. Aus allen Rohren feuern stimulierende Parolen. Der Blätterwald der Mächtigen macht seine Macht mobil. Jetzt ist es Zeit, jetzt kannst du noch die kleinen Dinge holen. Bezahlbar noch, doch bald schon kosten sie zu viel. Die Elemente dieser Erdenmutter werden toben. In dieser Konstruktion der Bühnenshow verweht das Blut im Rausch. Dann weißt du nicht mehr, lebst du unten oder oben. So sichere dir manche Dinge für den bargeldlosen Tausch. November war es oft, wenn große Wänden offenbart. Der Trick der Täuschung spaltet Eltern, Kinder, Land. Schon tausend Jahre alt ist diese schwarze Bösesaat. Keinen Zufall ich in tausend Jahren jemals fand. Der Druckschluss ist bei vielen im Gehirn verklebt. Dass die da oben diesen Kahn in einen Hafen bringen. Wo Korruption die Welt aus ihren Fugen hebt. Dort ist die Zeit gekommen, einen Psalm zu singen. Der letzte Retter hatte lange Zeit gegeben. Ein jeder hatte Geist und konnte prima sehen. Nie kann die schwarze Seele sich vom Erdreich heben. Verdammt in aller Ewigkeit, kann sie im Dunkeln fliehen. Trompeten, Wasser, Reiter seh ich kommen. Der Tag wird kalt und Dunkelheit wird dich umfangen. Die Gier, der schwere Stein, den jeder selbst genommen, wird dir nun um den dicken Hals gehangen. So schwimme, wenn du kannst zu neuem Leben. Ich sehe nur, was meine Seele lange sieht. Du brauchtest deine Stimme nur erheben. Doch warst du faul und feige Mensch, der vor dem König kniet. In der letzten Stunde deiner jähen Wendung steht der Zeiger still, du kannst nicht mehr zurück. Wohnt der Quell der Angst, dein Leben war Verschwindung. Der Abgrund tut sich auf und frisst dein ganzes Glück.